Was ist das Thema Chuggaluck? Die zwei gleiche Zahlen lagen und die andere, eine Singlezahl, wurde zum Beispiel gesagt, double on the four, single on the five. Also man packte eine Mark auf ein Zahlenfeld und hat dementsprechend das verdoppelt oder dreifach wiederbekommen. Und es wurde immer gerufen, Chuggaluck, Chuggaluck, Wett mal hier, Wett mal hier, Wett mal hier. Welcome to the Deutsch-Amerikanische Volksfest in Bremerhaven. Chuggaluck, Chuggaluck, Wett mal hier, Wett mal hier. Put down your bets now. Put down your marks now. Put down your euros now. Wett mal hier. Oh, here comes the numbers. Double on the five, single on the six. Okay, nächste Runde. Wett mal hier. Chuggaluck, Chuggaluck, here we go. Around she goes. Watch the dice. Where she flows. Where she goes. Place your bets. Wett mal hier, Wett mal hier. Come on, place your bets, everyone. Chuggaluck, Chuggaluck, here she goes. Around she goes. Have some fun. Something like that, my friends.